Rölli, Bölli, Suppe, Knölli, use mit der Butzi. Hoia, hoia, hoia. Es ist so laut, es tut weh in den Ohren. Egal wie hyped du jetzt gerade auf diese Sendung da bist, nichts ist grösser als die Freude bei Lipgloss. Leute! Leute! Ach du Scheiße! Ja, gern so Sachen. Ja. Speziell Dann gewesen. sind die da rausgekommen und ja, Bewegung in sich gehabt. 6, 7, 8, 9, 100 Lipgloss! Mir ist gerade mein Herz in meine Hose geplumpst. Nein, das ist nicht dein Herz gsi, das da verschwunden ist, sondern das andere Ding mit H. Ein bisschen weiter oben. Hallo Zettel. Hallo Zettel. Hallo Mutter. Ja, wie oft wurde mir gesagt: „Anastasia, du bist ja so komisch.“ Nein. Ja, während alle irgendwie gelernt haben und sich voll auf die Aufgaben fokussiert haben, bin ich aufgestanden und, keine Ahnung, habe Pippi Langstrumpf getanzt. Hey Pippi Langstrumpf, tralala, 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 hopsasa. Jeder kann jedem Menschen Positivität mitgeben. Und genau das versuche ich Tag für Tag. Ja, wahrscheinlich nicht, behaupte ich jetzt einfach mal. This evening is so gorgeous. It's gorgeous. It's gorgeous. Ah, das war voll peinlich. Voll peinlich ist ein gutes Stichwort. Gesangsproben aus dieser Kategorie haben wir diese Woche ja leider zu Genüge bekommen. Herzlich willkommen, ich bin Rose für Rose, bis am Ende der Welt, wie Alexander der Große. Ich weiß, was ich will, elegant und klassisch. Einfach in Thailand, der Ort ist magisch. Flora und Fauna, heiß wie der Sauna, doch innerlich ruhig wie Siddhartha Gautama. Und ich scheiß auf meine Zeitgenossen, Hauptsache, ich bin da mit dir und habe meine Zeit genossen. Ich will da nicht irgendwie jetzt quasi sagen, es sei nicht gut gewesen, weil es ist absolut ja gewesen. Aber es ist nicht so toll gewesen wie die anderen Sachen. Sometimes the greatest way to say something is to say nothing at all. Es gibt Stimmen, da kommt was rüber. Und es gibt Stimmen, da kommt nichts rüber. Sometimes the greatest way to say something is to say nothing at all. Mich erreicht nichts und ich fühle mich nur genervt. Der Chrigu Stucki und seine Schwingerkollegen singen zusammen das Lied «Hier bin ich daheim» vor Mundartband George. No! God, please, no! So weit, dass man vergisst, wo man hergehört. No! Ich hab immer wie ein ewiger Wanderer gelebt. No! God! Da steht das Haus, das ich gelernt habe, was eins und eins gibt. No! Wir wenden uns wieder den schönen Sachen vom Leben zu. Ja, die gibt's. Auch während Corona. Sie nutzen die leere Stadt für ihre privaten Vorlieben. Da ist dieses Paar ganz offen. Wir gehen jetzt zum Ficken. Wir würden einfach nicht ficken. Wir suchen hier Orte, wo wir Videos aufnehmen können. Ist jetzt das Ihren Ernst? Ja, wir ficken die ganze Zeit. Ja, in der Unterwelt ist ja schon viel los, ja. Viel Spaß. Und was macht ihr so? In Corona-Zeiten stürmen alle zum Burger King. Und ich bin Gott froh, dass es da diesen Laden noch gibt, weil alles andere hat dazu. Und als Single ist es wirklich schwierig. Vor allem, wir scheisst da kochen. Kochen ist einfach so geil. Wir scheisst da kochen. Wer weiß, vielleicht kommt jetzt dann noch die Maskenpflicht. Ja, und falls ihr jetzt schon Angst habt, dass ihr keine mehr bekommt, da kann euch die Familie Wollny mit einem ganz einfachen Trick helfen. Ich war vorhin oben gewesen und habe die kleine Popo gemacht und da ist mir was aufgefallen. Wir haben ja nicht mehr viel von den Mundschützen hier, ja? Nee. Also ich muss sagen, es fühlt sich angenehm an, obwohl es eine Windel ist. Ja, trotzdem verarscht. Ich könnte kotzen, ey. Ob es natürlich 100% jetzt schützt, das kann man eben nicht beurteilen, aber ich finde es in Ordnung so. Es riecht sogar noch gut. Ja, die ist ja auch noch nicht benutzt. Ah ja, klar. Fein. Und von denen, die da Social Distancing mit Masken und so betreiben, zu denen, die nicht mehr länger wollen allein sein. Was läuft eigentlich bei unseren Turteltauben in Deutschland? Also du magst lieber Katzen? Ja, Willst weil du meine Muschi mal streicheln? Du bist da drauf. Ich habe zwei Stück. Ja, was, du hast zwei? Alter Schwede. Ich finde, das passt auch sehr gut zu dem, was ich suche. Wenigstens gibt's bei First Dates ein Happy End. Und ich würde mich auf jeden Fall freuen, wenn man sich nochmal trifft. Ja, Du verströmst negative Atmosphäre, bevor du überhaupt den Mund aufmachst. also ich fand's auch sehr nett mit dir, aber muss dir leider sagen, dass ich mich nicht wiedersehen möchte mit dir. Und sei mir nicht böse, aber Alles passt, glaube ich, einfach zwischen uns nicht. Okay, ja, kein Problem. Okay. Nein, so können wir irgendwie nicht aufhören, oder? Ich finde, es muss schon noch ein bisschen etwas Schönes dabei haben. Sowas. Aus Balken und Stein wird ein Haus. Nun schmücken wir es mit Liebe aus. Oh, schön. Baby,